So. Hallo und herzlich willkommen zurück zum Finale. Arsenal London versus Chelsea London. Wir beide spielen ja in. Komisch dort. Was? Nein, nicht. Und wie ihr gehört haben mit dem Andreas. Grüezi. Ja. Und es ist sehr spannend. Wer das Spiel gewinnt, gewinnt das. Aber was ich muss sagen, bei uns geht es ja nicht um, also bei uns geht es um Punkte, aber nicht um die Punkte. Wartet, ich mache schnell das Goal. Oh, das war so. Oh, was? Wie geht denn um? Ich muss, ja, nein. Also bei uns geht es ja nicht um die Punkte, wie will ich das jetzt richtig sagen? Bei uns geht es um andere Punkte als in diesem Spielmodus. Also es steht ja momentan 2-2. Und wer das Spiel gewinnt, also wenn es unentschieden ist, also wenn es 0-0 ist, wer in der ersten Halbzeit bessere Quote gehabt, wenn es 1-1, 3-3 oder was auch immer ist, wer zuerst den ersten Goal geschossen hat. Aber der Andreas, also ich meine jetzt in der normalen Saison, führt es 7-4. Was, 7-4? Ja, 7 Punkte hast du und ich habe 4 Punkte. Aha, so. In der normalen Saison. Und es sind noch ein Spiel übrig. Also entweder gibt es ein Unentschieden und keiner, die Saison wird, glaube ich, nicht gewertet oder keiner hat gewonnen. Oder ich gewinne, also ich mache jetzt ein Unentschieden, aber habe erst ein Goal gemacht oder habe die bessere Quote. Dann hat zwar der Andreas die Saison gewonnen, also die Saison, aber nicht unsere Saison. Das passiert halt mit Unentschieden und so. Also gibt es ein Unentschieden, gibt es entweder kein Gewinner oder ein Gewinner. Also nicht, dass ich ein bisschen verwirrt bin, wenn ich dann würde jetzt rumjubeln, yeah, ich habe gewonnen, aber der Andreas kommt den Titel über. Das ist halt jetzt so. Aber es gibt natürlich vielleicht auch Folgen, wo Du überlappst mich jedes Mal mit dem. Ja, ich habe extra der Bellerin ist es. Ich habe gedacht, es wäre der rechte Mittelfeldspieler. Habe ich extra den Schwächer genommen, aber der, der schneller ist. Der Bellerin ist auch mega schnell. Nein! Ja, also wenn ich ein Goal mache mit einem Freistoß, das wäre Hammer. Das ist mir ja leider nicht gelungen, letzte Folge, aber fast. Oder vorletzte Folge ist es gewesen. Nein, letzte, glaube ich. Ich glaube, da hast in jeder Folge einen guten Freistoß gehabt. Ja, stimmt. Ja, auf jeden Fall, ja. Es ist spannend. Es ist sehr spannend. Also wer das erste Goal gemacht, der hat einen riesen, riesen Vorteil. Einen riesen, riesen Vorteil. Weil der kann dann sowas von hinten reinstehen. Und auch jetzt muss jeder Pass ankommen. Nein, aha, und tschüss, müssen aufs Goal wegen der Statistik, wenn es ein 0-0 wird geben. Ich könnte mir da noch vorstellen, dass das 0-0 geht, weil beide Goalies sind gut, beide Verteidigungen sind gut, aber auch beide, also wir haben fast, also wirklich sehr gute Verteidigungen, sehr gute Goalies und sehr gute Stürmer, aber beide sind jetzt wahrscheinlich so angespannt und so. Aber ich hoffe nicht, dass es 0-0 geht, weil irgendwie habe ich das Gefühl, dass du momentan mehr hast. Also mehr Ballsitz, mehr gelungene Pässe. Nein, du bist ja vorher die ganze Zeit am Druck machen gewesen. Ja, wegen dem tue ich jetzt auch noch einmal runterpassen und noch ein bisschen rumlaufen und nochmal passen. Ah, nein. Ja, aber du bist vorher auch sehr viel am Ball gewesen. Es geht. Ah. Also es tut mir leid, wenn das Spiel nicht so mega, also wenn das Kommentare nicht so mega, mega, was machst du? Gut, what? Ist das Lied, oh, was macht er? Das liegt daran eben, dass wir voll beide am Schwitzen sind, also voll beide am konzentrieren sind. Aber ich glaube, du bist besser. Da müssen wir jetzt beide nachher drauf schauen und nicht skippen. Stell dir vor, das passiert mal, dass wir es vergessen und skippen. Ich finde das aber irgendwie cool, dass also nach dem Spiel Statistik in dem Fall nicht mehr angezeigt wird, weil eben dann gibt's ja, wenn wir beide Halbzeiten mega gut spielen. Xhaka, der Schweizer, der Schweizer. Ecke, Ecke, Wo Ecke. ist du draussen gewesen? Ja, der ist Scheisse. draussen gewesen. Der ist wirklich draussen gewesen. Kopfball. Ja, aber das ist gut gewesen, also das ist sehr gut gewesen. Nein, pfiff ab, ja. Alter, scheiß Schiri, Alter, Ja, das musst du also, machen. Tore 0, Ich seh's. Schüsse hast du einen mehr, hopp, Schüsse aufs Tor 2-0, Ballbesitz habe ich mehr, Zweikämpfe hast du mehr, das ist 3-1, Fouls hast du mehr, aber das ist negativ, weißt? Dann ist das 2-3, gelbe Karte hast du 2, das ist auch negativ, ist 3-3, rote Karte 0, Abseits 0, 4-3, 4-3, 4-4, Ei, 5-4, nein, 4-5, ja. Easy. Passgenauigkeit hast du 77 und ich 65. Also, liebe Zuschauer und Zuschauerinnen, das heisst, ich muss gewinnen oder ein Goal schiessen. Also wenn es beim 0-0 bleibt, hat Andreas die Liga gewonnen und auch unseres gewonnen. Also unser Wettkampf. Und das wollen wir verhindern. Nein, das wäre schön. Ja, aber ich kann natürlich wechseln. Ich glaube, wir haben in dieser Staffel noch nie gewechselt. Ich auf jeden Fall nicht. Ja, ich auch nicht. Hättest du eine gelb-rote bekommen, dann hätte ich. Ja, jetzt muss ich Unentschieden aufpassen, wenn ein Ballschüsse Nein, was ist das für ein Schuss? Schießschuss. 6 1 Ja. Oh, ey. Xhaka. Spiel schnell, Xhaka. Schön, Alexis. Alexis, Alexis. Sanchez, schön. Özil. Özil auf Sanchez. Sanchez, schön. Schön, Sanchez. Sanchez. Nein! Alter. Giroud! Nein, auf die falsche Seite gedreht. Ja, schön, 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 schön. Koscielny, Koscielny auf Özil. Özil, schön. Probieren wir es noch einmal. Ja, scheisse gewesen. Ah. Ja. Hey! Schiri! Gut, was hätte ich wohl aus dem Freistoß, aber da könntest du jetzt nicht kontern. Ah, William, ah, William. Nein. Ja. Schön. Alexis. Xhaka, du Lamiente. Aber schöner Pass. Oh nein, dazwischen. Xhaka, du Schweizer. Oxlade Chamberlain. Ja! Nein! Koscielny. Xhaka! Nein! Da, oh. Xhaka, Xhaka, Xhaka. Was macht der Xhaka? Was? Kein Penalty! Nein, das ist kein Penalty! Das ist kein Penalty! Das Oh, ist doch. kein Penalty. Ich hätte Nein! das Goal gemacht. Nein. Ich hätte das Goal gemacht. Was ist der Penalty? Da, ich berühre gar nicht! Doch, berührt hast du mich. Nein! Du hast mich berührt, ich auf die Presse geht. Penalty. Ja, hey, wo schiesse ich? Okay, Wo Nein, schiessen rein. Also gib dein Bestes. Gib wirklich dein Bestes. Ja! Pfosten! Ja! Alter Karma! fucking Nigger. Karma! Und jetzt gegen Ja, was Karma? gegen Ich hab einfach wollen platziert schiessen, fucking Nigger. Ich habe aber also ja, das gibt jetzt aber gelb-rot. Der hat doch gelb, nicht? Ja, Hat er definitiv. gelb? Hat er nicht schon gelb? Hat er nicht? Nein. Ey, scheiße, Mann. Ja, zum Glück. Xhaka! Schöne Flanke vom Xhaka. Oh. Ah. Oh nein, den hätte ich müssen haben. Den hätte ich. Oh. Aber das ist echt. Oh, ich schaue mir das noch einmal in der Aufnahme an. Schreiben mal in die Kommentare, Das ob ist ein das ein unverdienter Penalty, dafür haben sie Penalty nicht gemacht. war. Ich habe ihn extra nicht gemacht, das war alles Absicht gewesen, extra am Pfosten geschossen. Ja, genau. Nein, wirklich. Nein. Ich kann doch nicht so gezielt den Pfosten schiessen. Ja, hab ich schon gedacht. Ich hab wollen hure platziert, weißt du? Ja, also ich habe dir aber ganz klar noch dort gesagt, schiessen, also gib dein Bestes und das auch. Wenn das irgendwann wieder passiert, gib einfach dein Bestes, auch wenn es ein, sagen wir, unverdienter Penalty war. Also gut, wenn du, also nicht im Entscheidungsspiel, aber wenn irgendwie etwas ist, weißt du, ich meine, wir sind Kollegen, weißt du. Also da bin ich froh, dass du da dein Bestes gegeben hast und nicht extra. Ah, jetzt muss ich langsam total Angriff machen. Özil. Schön, schön auf Giroud. So, was machen wir? Ja, mit dem Chuck. Wir müssen auch den Gasola wechseln. Für ihn. Und dann müssen wir noch einen wechseln. Ah, komm, wir wechseln. Nein, wir wechseln. Oh, ich habe nicht mehr viel Zeit. Ah, doch. Und wir tun ihn dann so rein. Okay. Okay. Ich habe jetzt nur keinen Wechsel gemacht. Ich mache alle drei. Und natürlich auf totalen Angriff. Was sonst? Ah. Also Leute, wenn ich jetzt ein Gegengol bekomme, dann ist es natürlich sehr schade für mich. Aber dann ist es so, ich muss natürlich total Angriff, weil der Andreas in der Halbzeit, eben genau das meine ich jetzt, das ist halt das Blöde für mich, in der Halbzeit mehr Duell für sich entschieden hat, wegen dem muss ich jetzt einen Sieg machen. Also mir würde es nicht bringen, es 0-0. Wisst ihr, ihr versteht das, he? Wegen dem muss ich jetzt alles offensiv. Ah, da, Xhaka. Ja, Giroud, der mag doch nicht mehr. Gib ihn! Der kann nicht. Hat er den Wechsel schon gemacht? Ja, schon. He? Weiß nicht, ich hoffe es. Nein! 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 Ich habe mir extra, Alter, ich habe mir so viel Zeit gelassen, extra. Ey, weil und ich wenn bin er geschossen extra mit dem Goalie rausgekommen. Ja gut, ich muss mit dem Goalie raus. Aha, ich hab gedacht, der geht dann aber. Komm, Power, Power. Ja, du hast das erste Goal gemacht. Ich muss jetzt 2 Goal machen. Komm. Ah, Mann, ja, das wird unmöglich. Ah, aber ich gratuliere dir noch nicht, ich gratuliere dir. Erst wenn es offiziell ist. Komm, da hast du doch! Ja, komm, Xhaka! Hands! Ah, Mann. Bro, weißt du, jetzt hat's schon eine 4 gegeben mit den gerade beide X. Hey, nein. Ja, Niederlage, danke. Ich weiss auch, dass ich verloren am FIFA. Ja, was sagst du zu dem Spiel? Nichts, ich bin so mad, so wie du in der letzten Folge. Ich würde sagen, ich bin ein bisschen unverdient Sieger. Nein. Weil du hast ein paar Mal Schüsse gehabt, die hätten müssen reingehen und ich habe nur... Ich hab für 2 Schüsse gehabt, die Hätte hätten können Fahrradkette. Ja, ist, ja. Ja, gut, also. Das ist halt, nein, also, hätte ich halt in der Halbzeit dann besser, also in der ersten Halbzeit mehr Ballbesitz gehabt, hätte ich besser Ball gespielt. Und so hätte ich ja in der HC geführt, also das Duell gewonnen und dann hätte ich auch so gemauert. Also ich weiss nicht, hast du voll gemauert oder bist du normal gestanden? Ich habe eigentlich alles, also ich bin immer noch auf ausgeglichen gewesen und ich habe das ganze Spiel auf ausgeglichen gespielt und habe auch nicht extra voll, ich habe eigentlich immer genau normal gespielt. Also das finde ich fair, aber du weißt, du darfst auch voll mauern, gell? Ja, sicher. Also, Ich spiel aber auch in meiner Online-Saison immer auf ausgeglichen, weil es ist für mich das Beste. Ich will nicht nur verteidigen, ich will auch offensiv spielen, aber ich will auch nicht. Manchmal spiele ich auf offensiv, aber ich spiele meistens auf ausgeglichen die ganze ja, Zeit. ich schon auch, aber jetzt da nach dem Wechsel habe ich mir so auf voll offensiv gehen. Weißt du? Ist ja jetzt scheißegal gewesen, ob ich jetzt verloren habe oder unentschieden. Bei uns habe ich verloren. Aber schreib mal in die Kommentare bitte, ob ich hätte ich sollen früher auf offensiv, hätte ich sollen etwa so circa in der 60. Minute oder schon in der zweiten Halbzeit sollen auf offensiv. Auf offensiv. Also, und wann hätte ich sollen auf Totalangriff? Hätte ich die Wechsel sollen früher machen? Ich bin eben dann nie so sicher, wann sollte ich wechseln? Weil ich will ja, dass meine Spieler voll Energie haben, die drei, die ich rein tue. Aber wenn ich sie in der 80. wechsle, kommen sie etwa in der 82. rein, nach dem Unterbruch, dann haben sie ja noch so viel Energie für. Aber ich weiss nicht, kann man sie schon in der zweiten Halbzeit einwechseln? Also gerade wenn die zweite Halbzeit beginnt, oder kann man sie schon in der 50. Minute einwechseln? Aber dann ist halt das Problem, man kann halt nicht mehr taktische Massnahmen nehmen, weißt? Aber ja, schreibt das bitte alles bitte ohne in die Kommentare. Ich will kein schlechter Verlierer sein. Herzlichen Glückwunsch an Andreas. Also ich meine, er hat sehr gut gespielt. Ich habe alles dagegen, also ich habe alles probiert dagegen zu setzen, was ich kann. Es hat leider nicht gelangt. Es wird aber eine zweite Staffel geben, die wir jetzt vielleicht aufnehmen, aber es wird sicher eine zweite Staffel geben. Ich bedanke mich ganz vielmal, dass ihr es zugeschaut habt. Und ich weiss, Andreas hat's nicht so gern, aber weil er der Sieger ist, ich verabschiede mich und er hat das letzte Wort. Und er hat wirklich das letzte Wort, ich sag nichts mehr. Bis dann und ciao. Ja, dann sag ich nochmal etwas über das Spiel. Also ich habe gefunden, es war ein sehr easy Spiel gewesen. Einfach mit Penalty ein bisschen versaut, aber es hätte gut können so unentschieden bleiben. Gutes Spiel gewesen. Gebt ein Like oder ein Dislike. Es ist ein cooles Spiel gewesen, auf jeden Fall. Hat mir gefallen. Gute Saison überhaupt. Außer die 8-0-Niederlage. Ja, vergessen wir. Aber auf jeden Fall freut euch auf die zweite Staffel. Bis dann. Ciao. Ciao, ciao.